Sura 113 Al-Falaq Das Frühlicht Offenbart zu Mekka 5 Ayat Im Namen Allahs des Al-Abarmas des Barmherzigen Sprich, ich nehme meine Zuflucht zum Herrn des Frühlichts Vor dem Übel dessen, was er erschaffen hat Und vor dem Übel der Dunkelheit, wenn sie hereinbricht Und vor dem Übel der Knotenbläserinnen Und vor dem Übel eines jeden Neiders, wenn er neidet